ersten Phase, also kann trotzdem Pull-Timer machen. Wenn man da anvisiert wird, wo geht man denn da hin? Also wenn man die Augen auf Einfach sich nach hat. hinten. Einfach nur nach hinten raus. Geht auf den Dicken. Bomben rechts. Rechts der Inji kicken. Bomben rechts. Shit verläuft. Haut den Dicken um. Den Oger. Bei uns ebenfalls. Und wir gehen zum Mond. Killt die restlichen jetzt. Aufpassen, Bombensack. Und zu grün. Das Seele killen. Elementaristen, alle drauf da. Hat's vergeilt. Die Firecaller töten. Den nächsten Slack Iller. Elementarist wird frei. Ist frei. Und die Firecaller. Danke, Turkey.
Den nächsten Elementaristen. Zieht das Ede ran da. Kickt das bitte. Haut es um. Trank läuft. Elementarist ist frei. Rauf da. Da brauchen wir mehr. Die Firecaller. Kickt die bitte, damit die aus den Schildern rausgehen. Und tötet's. Und das letzte Slack-Healer ranziehen. Da ist eins dran, tötet das. Und auf den Elementaristen. Das Bild dem. Ich würde gleich wieder den Boss nehmen. Hier. Die Firecaller töten. Und pack bitte gleich ein Stack Elemental daneben und mach den Low. Die Belebung. Heal kicken. Ein Slack Elemental muss fallen. Mach den Elementaristen kaputt. Jetzt, ich werde den Boss nehmen. Wir hätten Leben 2 Feuergauler. Mach das jetzt kaputt. Hab 2. Mach die ganzen kleinen Netz. Geil, die sieht. Hinten leben noch immer Firecaller. Klammercheck nach vorne. Frank läuft. Ich hab 2 Bäre, kannst du mir nur ausläuft. Ich hab ihn. Hat Michael. Kampfrosch. Und Seid los. Bescheid, wenn ihr was im Feld braucht. Bitte nicht vor dem Bau stehen als Range. Einmal komplett durchziehen, der will jetzt gerade eine große Pfütze, rennt durch. Haben wir noch ein CD? Irgendwas? Boah. Bin da. Nachwaffen. Ich nehme die gleich bei 2 wieder ab. So früh wie Hab möglich, ihn. wenn's geht. Wegen Buff. Ja, wir hatten mal Bubble. Weg hier. Zeus oder Kryo oder so. Ran. Ich hab noch einen anspannenden Schrei, falls ihr toppen wollt. Wieder Battle Rats ready. Ja, hol ihn hoch. Geht's da weg? Ich muss ablegen. Weg. User joined your channel. 5 Stacks, 5 Großen, wenn's geht. Ich brauche noch einen. Hab ihn.
Hat's noch was für Perry? Ich hab nichts mehr. Kriegst noch Ich Winde? auch nicht. Ich auch nicht. Kein Passt. Magic Light. 10 Sekunden ist wieder. Wie gesagt, wir haben Battle Axes. Ja, aber Belebung kommt. wollen wir vielleicht wieder. Jawoll! Ich hab gehört, Blackhand liegt First Try. Ja.